Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge World of Warcraft. Wir hocken hier vor dem Sitz von Primus, weil wir das dritte Siegel freigeschaltet haben. Und wir haben zurzeit wirklich nur eine Hauptquest, die wir weiterführen müssen. Und ich habe jetzt gedacht, wisst ihr was? Wir machen uns doch direkt mal auf den Weg dorthin. Gehen wir mal schauen, was die von uns wollen. Wir müssen eine geteilte Gefahr überbringt der verschollenen Baronin die Vorladung. Also wir müssen einer verschollenen Baronin eine Vorladung bringen, weil wir die, wie es aussieht, brauchen für. Oh, da ist noch ein Flugmeister, den wir freischalten können. Bis jetzt nicht gemacht. Oh, warte mal schnell. Haben wir da einen Flugplatz, wo wir können da hinten fliegen? Nein, aber bis dahin könnten wir uns fliegen lassen. Machen wir das mal, dann sind wir ein bisschen schneller unterwegs. Dann gehen wir mal schauen, was wir dieser verlorenen Baronin müssen erzählen müssen. Und dass wir dann im schrittweise langsam weiterkommen. Wir sind kurz vor Level 56, das heisst, ich hoffe oder denke, dass wir so irgendwie langsam, langsam Richtung Ende kommen. Gut, es sind noch drei Kapitel. Mir geht es einfach ehrlich gesagt darum, ich wollte wirklich die anderen zwei Sachen noch sehen. Revendreth und Ardenwald und ja, haben meine Befürchtung wird immer schlimmer, dass wir vor 60, Level 60 werden. Was ist da? Meister der Arena. Guten Tag, guten Tag. Sprech mit Luisen. Nein, komm, das lassen wir jetzt einmal beiseite. Wir kümmern uns jetzt momentan hauptsächlich um die Hauptquest, zum schrittweise weiterkommen. Und darum müssen wir dieser verschollenen Baronin mal Hallöli sagen. Und ihr sagen, du, wir brauchen dich dann für den Krieg, gell? Und wir eigentlich nicht. Machen wir uns mal auf den Weg da. Das ist die Arena. Ich glaube, da sind wir gerade ganz am Anfang von Maldraxxus sind wir da drinnen gewesen. Das ist ein Dungeon, so wie das aussieht. Das heisst, es gibt denn da aus. Was ist denn das für eins? Theater der Schmerzen. Also man hat sogar in dem Theater, also in der Arena rein, sogar noch ein Dungeon. Das finde ich ziemlich cool. Und da gibt es auch noch Seuchensturz. Aber ich bin mir ziemlich unsicher, welche wir dürften überhaupt machen. Seuchensturz dürften wir schon. Okay. Zeitwanderungsdungeon, Wrath of the Lich King, was ist denn das? Eine Zeitwanderung schickt euch zurück in einen Dungeon niedriger Stufe, dabei wird die Macht eures Charakters auf eine entsprechende Maße reduziert. Wohingegen die Dungeon-Boss-Beute gewähren, die eurer tatsächlichen Stufe angemessen ist. Hey, man könnte wieder Wrath of the Lich King machen. Dungeons von dieser Zeit, okay, sehr speziell. Das hätte ich jetzt ehrlich gesagt nicht erwartet. Aber wir lassen es jetzt mal bleiben mit den Dungeons. Wir lassen es mal bleiben, wenn, dann gehen wir uns mal ins Neue anschauen. Seuchensturz. Aber ich bin guter Hoffnung, dass es wie beim letzten Dungeon ist, dass wir dann für das noch eine Quest zusätzlich würden bekommen. Wir müssen da ja für das immer noch in Bastion unbedingt mal unser Dings abgeben, damit wir mal unsere neue Brust könnten abholen. Und wenn ich das schon erwähne, wir haben ja da wirklich gerade noch einen neuen Brustgegenstand, wo wir müssen überlegen, ob wir den anziehen. Wie viel Crit würden wir denn verlieren? Ah, wir sind voll im Kampf verwickelt wegen diesen kleinen Viecherli. Hallo, immer noch. Ich wollte doch jetzt schauen, wie viel. 1% Crit würden wir verlieren. Dafür 1% Meisterschaft mehr, ein bisschen Vielseitigkeit mehr. Komm, wir ziehen ihn an. Es gibt auch so viel mehr Leben, die wir dazu zusätzlich bekommen. Das lohnt sich, das lohnt sich. Da hinten sollte die verschollene Baronin sein. Mephiles weiß alles. Mephiles, Mephiles weiß alles. Dann habt ihr nichts mehr Warte mal, Baronin Wanshi. Waschi. Sie kommt mir mega bekannt vor, wie sie da aussieht. Also sie kommt mir wirklich mega bekannt vor. Ich habe irgendwie das Gefühl, die ist früher mit dem Illidan unterwegs gewesen. So die Richtung. Ja, aus Azeroth sind wir. Gell, gell? Sali, Sali. Ist das nicht die Naga-Königin gewesen? Von all denen. Ich habe eine Nachricht von Draka. Oh, jetzt liest sie. Sie hat das Papier für genommen. Draka lässt uns erst im Stich, dann verlangt sie Loyalität? Anders als sie lasse ich meine Arbeit nicht ungetan. Hat sie jetzt einfach den Brief verbrannt? Dient meiner Sache. Und ich werde ihre Hilferufe sofort erhören. Okay, also sie verlangt von uns, dass wir jetzt ihr helfen. Dafür wird sie das erhören, was Draka ihnen aufträgt. Was bist denn du für eine Baronin? Glorreich Unterfangen. Entführt Melephis den Loyalen und tötet dann sechs morbide Jünger, um ihn einzuschüchtern. Okay. Beutet sie aus. Sammelt dreimal Anima geladenes Maldrazit. Also etwas einsammeln und etwas Dingseln, das ist alles da hinten. Aber nicht lange. Okay, meine liebe Baronin, dann gehen wir doch das mal erledigen. Da haben wir sogar noch, es gibt Waschis Ergebene das Signal, Mephis zu umschlingen. Das Ziel muss zunächst geschwächt sein. Okay, also den müssen wir irgendwie einfangen und nachher müssen wir irgendwelche sechs Leute töten, um ihn einschüchtern. Uff. Einschüchtern, die Mann. Und dann müssen wir da noch irgendetwas einsammeln. Ist das gerade das? Ja, voll. Okay, dann sammeln wir das mal ein. Also die Quests kommen bis jetzt noch ziemlich easy über. Mich wundert, ob das auch so bleibt. Der Typ müsste in die Richtung sein. Dann gehen wir in die Richtung, hä? Nein, das ist vom Anima. Der Dings ist da eh, ne? Ah, Mann! Jetzt habe ich gedacht, ich kann mich da unbemerkt durchschleichen. Was ist los hier? Was ist denn los hier? Dumme! Was ist denn hier wieder los? So, looten wir das alles, wenigstens Gold. Und ich hätte unbedingt meinen Beutel müssen mal leeren. Gut, 13 Plätze, komm, das bringen wir noch an. Das bringen wir noch an. Da oben ist er, glaube ich, schon. Und da ist ja schon jemand am Kämpfen gegen ihn. Da ist jemand im Kampf gegen ihn. Dann schnappen wir uns den mal. Nice, okay. Danke dir vielmals für die Vorarbeit. Mega lieb. Ja, und jetzt haben wir ihn uns geschnappt. Und was jetzt? Haben wir ihn nicht gefangen? Hey, ich komme nicht raus. Wir haben ihn noch nicht eingefangen. Es hat doch nicht geklappt. Und wie muss ich das jetzt verstehen? Hallo? Wie es aussieht, haben wir ihn doch nicht gefangen. Okay. Dann würde ich sagen, ganz kurz mal den Stein da noch ein. Das töten wir den mal und dann schauen wir, dass er vielleicht bis dann gerespawnt ist und versuchen es in dem Fall nochmal auf ein neues. Schade. Jetzt habe ich gehofft, der andere hat wunderschöne Vorarbeit für uns geleistet. Was soll's, was soll's. Komm, spawn wieder. Ich brauche ein Ziel. Ja, also ich kann so nicht beschwören. Also er muss wirklich wieder auftauchen. Da ist im Ritualding rein. Was ist er denn da am machen? Irgendeinen Dämon am Beschwören. Aber ein Kerzchen muss er noch anzünden. Sonst funktioniert das wahrscheinlich nicht. Da ist er ja. Eindringlinge, ihr werdet euch nicht einmischen. Doch, wir mischen uns rein. Wir sind hier beauftragt worden von der Baronin. Wir brauchen nämlich ihre Hilfe, um den Krieg zu gewinnen für den Sitz vom Primus. Let's go. Wie viel Leben muss ich mal abziehen? Lange noch nicht. Okay. Dann ziehen wir ihm noch ein bisschen ab. Das sollte eigentlich lange. Hervorragend. Nice, nice. Und jetzt zeigt ihm, was passiert, wenn er nicht kooperiert. Jetzt haben wir ihn. Jetzt haben wir ihn noch alleine. Nice. Das heisst, wir müssen jetzt 6 von diesen Typen töten, während er dabei ist. Aber ich schnapp mir grad mal schnell noch den Malzorit, Anima geladener Malzorit. Ab und zu sind das für mich einfach Zungensprecher. Ich muss immer aufpassen, dass ich meine Zunge nicht verschlucke, während ich die Sätze aufzähle. Moin! Mobil der Jünger, nochmal einen. Tut mir ja richtig leid, jetzt muss er zuschauen, wenn ich seine eigenen Gefolgsleute abmetzle, damit er nachher Preis gibt, um was da genau los ist. Mich wundert es jetzt, wenn ich jetzt sterben würde, er auch wieder können abhauen oder nicht? Das könnte man eigentlich noch ausprobieren, hä? Nein, besser nicht. Besser nicht, sonst müssen wir wieder alles von vorne machen. So, die Pilze sind lieb. Ja. Gut, das wäre Nummer 4. Schau genau zu, wenn ich deine Gefolgsleute abrotte. Merkt ihr das? Das Gleiche wird mit dir passieren, du Löli. So, das wäre Nummer 5, die wir getötet haben. Und jetzt fehlt noch einer. Und ich würde sagen, das ist unsere letzte Opfergabe, die wir hier geben. So, voilà. So viele, wie ihr wollt. Ich sage gar nichts. Also wir dürfen so viel töten, wie wir wollen, aber er sagt gar nichts. Okay, ich glaube, ich muss da in dem Fall alles rundherum. Kann ich da aufs Reittier oder haut er denn ab? Probieren wir da mal auf dem Reittier zu reiten. Dann ziehen wir ihn hinten an. Bodenschleifend bis zu der Baronin. Vielleicht tut er seine Meinung ändern. Nein, er ist genug schnell. Es funktioniert nicht, Mann. Das wäre doch jetzt so richtig cool gewesen, hätte man einfach hinten angeschleicht, so richtig durch den Dreck gezogen. Damit er merkt, du, mit uns ist nicht zu spassen. Aber wie es aussieht, funktioniert das nicht. Er rennt genug schnell. Er rennt genug schnell. Oh Mann, oh Mann. So, da vorne wartet der Baronin schon wieder auf uns. Dann schauen wir mal, was sie mit ihm anstellt. Vielleicht bringt sie ja irgendetwas an, um ihn zum Reden zu bringen. Bei uns hat das irgendwie nicht funktioniert. So. Quiz beenden und Quiz beenden. Nicht gut. Nicht gut für uns. Bereitet der Verhör von Melfice mit dem Loyalen vor. Beginnen wir. Platziert die Kristalle. Platzieren. Auch dafür haben wir Kristall gebraucht. Verfluchte Hexe. Ich sage kein Wort. Und was ich vorher noch gesehen habe, ist, wie sieht eure Vergangenheit aus? Eigentlich könnten wir das mal noch ganz kurz mal anschauen, weil dann kann ich mir wirklich mal noch ein Bild machen, wer die Baronin wirklich ist. Trauer führt Wie sieht eure Vergangenheit aus? Müsst ihr mich so kränken, ich hatte so gehofft, dass meine Taten auch nach meinem Tod von Bedeutung sein würden. Wie ihr komme ich aus Azeroth. Man nannte mich Lady Vashj und ich war eine Dienerin vom Fürst Illidan und König Azshara. Meine Seele kam in Maldraxxus an, kurz nachdem ich in die Hölle des Schlangenschreins erledigt wurde. Aufgrund meiner Begabung fand ich mich schon bald als Beraterin in der Seite von Markgraf Ahzrak wieder. Erpicht darauf, seine Vision zu verwirklichen. Es ist nur noch eine Erinnerung, das Haus der Augen ist fort. Doch nun erst werde ich meine Rache bekommen haben. Also sie hat auch zum Haus von der Augen gehört, in dem Fall. Und ist in dem Fall Königin von der Nagas gewesen, von Illidan, genau. Wir kennen viele Wege, unwilligen Informationen abzuringen. Ohne das Haus der Augen ist unser Geheimnis sicher. Markgräfin Sindane darf nichts von unserer Arbeit hier erfahren. Okay. Ja. Unser neuer Baron will, dass ich das Ritual selbst abschließe. Erntet die Anima vor meiner Ankunft. Enttäuscht mich nicht. Also ich muss Anima sammeln. Ankunft, Haus der Augen darf nichts davor fahren und so weiter. Ein geheimes Und jetzt ist er tot. Ritual. Also ein geheimes Ritual in dem Fall. Damit locken wir ihn heraus. Okay. Ein geheimes Ritual. Krieg beruht auf Täuschung. Quest beenden. Ja, ich habe mir ja schon gedacht, dass er noch etwas von mir will. Verlockende Falle. Sammelt 8 Gefäße mit Maldraxxitstaub. Annehmen. Besudelter Kern. Zerbrecht die 3 erschöpften Anima-Kristalle und ladet sie dann mit verstorbenen, morbiden Ritualisten auf. Okay. Ich warte auf euch am nördlichen Ritualplatz. Sammelt Ritualwürfe der 3 Architekten. Dafür kommen wir etwas Neues über, aber auch nichts für mich. Die wollen die ganze Zeit, dass ich meinen Crit loswerde. Was ist los? Also, warte, jetzt müssen wir die aber nochmal nicht da. So, die müssen wir zerbrechen in dem Fall, zerstören. Dann haben wir die erste Quest schon mal erledigt. Okay, die Quest haben wir schon mal erledigt. Jetzt müssen wir uns dafür machen. Dort wartet auch noch... Nein, da durch. Hä, wo muss ich? Da durch. Dort wartet auch schon Baronin Vashj. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Baronin Vashj auf uns, um die weiteren Schritte zu planen. Dann gehen wir mal schauen, welche Nuddler... Ah, da oben haben wir... Das wäre schon das Ziel, das wir müssen töten müssen. Okay. Ja, wir gehen jetzt trotzdem einfach mal zuerst zu diesen Kreisli hier. Celius Ritualpläne, Alias Ritualpläne. Also wir müssen 3 Ritualpläne sammeln. Einer davon ist bei ihm. Maldraxxitstaub kommen wir da auch gerade über. Und wie es aussieht, müssen wir einfach unterwegs noch ein paar Leute töten. Das funktioniert eigentlich gut. Das sollte eigentlich kein Problem für uns sein. Das sollte wirklich eigentlich gar kein Problem für uns sein. So. Ritualpläne. Dann können wir auch noch Staub gerade einsammeln. Okay, das ist eine geile Quest, wo man wirklich gerade schön eins nach dem anderen machen kann. Und töten wir nämlich die zwei, dann kommen wir da auch ein bisschen vorwärts, weil 12 Stück sind nicht gerade wenige. Oder wie muss ich das machen? Oh, ich muss ihn platzieren, wenn die tot sind. Und ich habe kein Ziel. Dann kann ich ihn einfach so platzieren, wenn ich getötet habe, und dann saugt er das ein. Okay, gut zu wissen, gut zu wissen. Dann let's go, ab zum nächsten Punkt. Der sollte sich gerade da vorne befinden. Oder? Ja, Lias Ritualpläne. Also eigentlich könnten wir auch die zwei noch töten. Ah, wir müssen da sowieso, glaub ich, in die Höhlen rein. Könnte das möglich sein? Nein, wir müssen da rauf. Okay. Aber dann töten wir die zwei trotzdem, um gerade da wieder Rings einsammeln. Und dann haben wir nämlich auch noch ein bisschen Staub, den wir können uns gönnen. So, Stein platzieren. Looten. Und dann haben wir schon mal wieder 2 mehr. Öffnen. So, 3 Maldraxxitstaub. Maldraxxit. So, let's go. Nächster. Niemand kann uns aufhalten. Ah, da wäre ich mir nicht so sicher, ob ich niemand aufhalten kann. Immer die und ihre Sprüche, bis ich dann mal auftauche, bis sie am Boden runterliegen und einfach sterben. Es ist immer das Gleiche mit denen. So. Das ist gerade nice. Da kommen wir Pläne über. Da kann ich, glaube ich, gerade noch so einen Stein setzen. Also, hat sogar zwei genommen. Also den Boss hätte ich vorher auch können. Hätte ich eigentlich auch können seine Seele entziehen. Wenigstens haben wir jetzt da schon mal die Hälfte zusammen. Also es geht ziemlich flott vorwärts. Wo bin ich da? Ah! Richi! Ich hab doch gesagt, du sollst dich gut heben! Mann! Nein, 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 nein. So, den können wir schnell so. Den wir Stein platzieren. Voilà! Da unten wartet nämlich auch schon der nächste Boss auf uns. Dann haben wir die Quest, glaube ich, schon mal gut erledigt. Dann fehlt das wirklich nur noch Staub und ein paar einzelne Gegner, die sind lieb zu uns. Die sind lieb. Gell, lieb. Pup, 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 pup. So streichle ich euch wieder, wie beim letzten Mal. Werden auf Maldraxxus getilgt. So, der sollte nämlich meine letzten Pläne haben für mich. Mein Drachenfall kann auch schon 12'000 leben, also wirklich nicht mal so schlecht. So, der hat alles kleine Gespenster beschwört, aber gar kein Problem für uns. Ich muss zuerst. Ich wundere mich jetzt richtig, was für ein Ritual die denn da vorgehauen haben. Jetzt will einen Riesendämon beschwören, oder? So, 9 von 12. Jetzt fehlt uns noch Staub. Da hinten haben wir noch ein bisschen Staub. Das sind ja alles Seelen eigentlich, die die da durchziehen. Sehe ich das richtig? Weil es wäre das Gleiche wie das hier. Und dann ziehe ich auch die Seelen rein. Was ist das? 101'000 Leben! Komm, abfahren! Lass mich in Ruhe! Abfahren! Jetzt da vorbeischleichen. 100'000 Leben ist noch, glaube ich, ein bisschen zu viel für uns. Da habe ich noch Staub gesehen. Ah, da hat es auch noch. Können wir da noch Staub schnell einsammeln? Nummer 6, hier oben haben wir das Nummer 7. Dann fehlt uns noch ein Staubteil. Und 3 Gegner. 3 Gegner. Da haben wir einen. Das ist zu weit entfernt. Da haben wir einen. Und da haben wir einen. So, dann lassen wir die schön zu uns kommen. Gut, die stehen wenigstens gerade gut da. Ich lasse die mal schon machen, dann kann ich da meinen Anima-Kristall platzieren. Ich habe kein Ziel. Ja, komm ein bisschen näher, dann kann ich ihn da schön platzieren. Ah, ich habe sogar einen zu viel gezogen. Oh Mann, Ich brauche ein hätte Ziel. sogar einen weniger gebraucht, aber egal. So, dann haben wir die Quest erledigt, also wir haben den Stein wieder komplett aufgeladen. Jetzt fehlt uns aber noch ein bisschen Staub. Staub, Staub, Staub. Wo versteckst du dich? Hä? Ich sehe wirklich keine einzige Staubhülle mehr, bin ich blind. Hallo? Ich bin mich gerade voll am Konzentrieren. Da hinten! Da haben wir noch das Dösli, aber da sind wieder zwei Gegner. Oh Mann! Also komm. Es gibt wieder ein bisschen mehr XP, dann machen wir doch das mal ganz kurz. Dann hauen wir doch den Ich habe kein Ziel. Lölis einmal noch schnell eins auf den Zipfel. Ich muss zuerst etwas So, anvisieren. öffnen. Und looten. Und dann haben wir die alle drei Quests souverän wieder erledigt. Da wird sich Baronin wahrscheinlich sehr freuen, wenn wir ihr kundgeben, wie gut wir da vorwärts gekommen sind. Was ist das, ein Pilz? Oh, ich bin grösser geworden. Verursacht einen Schaden um 50% erhöht, Ausweichchance um 10% verringert. Gut, ausweichen tun wir ja sowieso selten. Aber dafür würden wir jetzt 50% mehr Schaden machen. Hebt halt nicht allzu lang. Noch 43 Sekunden. Also hat sich gelohnt, einfach wenn man so in einen Kampf hineingeht, dann schnell zu nehmen, dann hat man 50% mehr Schaden gemacht, was natürlich ziemlich viel ist. Also wenn man davon ausgeht, ich mache einen 1000er Crit, dann hätte ich nachher irgendwie 1200 Crit gemacht, das ist natürlich viel. Gehe ich jetzt mal davon aus. So, Baronin Vashie, wir sind wieder zurück. Dieses Gebiet ist sicher. Habt ihr, was wir benötigen? Natürlich! Schau mal, deine verlockenden Fallenen, dein besudelter Kern. Und da haben wir noch deine Ritualpläne. Quiz beenden. Level 56! Oh mein Gott! Seht dem Tod ins Auge. Bereitet das Ritual vor. Bereitet das Ritual vor. Okay. Unsere List muss überzeugend sein, Da. um Orbitan zu täuschen. Ja, und wie muss ich das machen? Ah nein, das ist nicht die. Hä? Ah, da. Da. So. Hat gemeint, dass ich den Stein dort hinknuddle. Aber da hat sie sogar Gegner. Sie hat doch gesagt, da ist ein Ort, der sicher ist. Ich muss näher ran. So eine Lügnerin. So, der letzte Stein. Ich Gott, bin muss ich da außer irgendwie Reichweite. Ja. Ich bin außer Reichweite. Ich habe es verstanden. So. Platzieren. Let's go. Und was, jetzt muss ich da auch noch? Öffnen. Okay, dann haben wir noch ein bisschen ein paar Sachen am Boden gezeichnet. Sieht in dem Fall soweit schon mal gut aus. Sieht dem Tod ins Auge. Quest beenden. Tötet Morbitan. Ah, das ist der, den wir vorher gesehen haben. Ist gelegt. Wir haben eine Falle gelegt. Lockt den Lich in sein Verderben. Also der, der das alles geplant hat, den tun wir jetzt eigentlich töten. Die Falle ist gelegt. Morbitans Ende ist nah. Okay. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen. Wir erwarten eure Ankunft. Endlich! Die Macht, die uns der neue Baron versprach, wird. Was? Hä? Ihr habt das Ritual verhunzt! Mephiles, ihr inkompetenter Narr! Ihr seid mir ein wahrer Narr, Morbitan. Oh. Und euren Tod verantwortet ihr selbst. Gib ihm. Spionen! Verflucht seid ihr und euer Haus! So, jetzt töten wir ihn. Ich habe kein Ziel. Der Schmeiß Sie unterstützt uns da dabei, wie es aussieht, mit ihren Blitzschlägen. eure Markgräfin! So. Dann haben wir ihn noch wunderschön unterbrochen und wie es aussieht, machen wir auch wirklich guten Schaden. Also so eine Herausforderung ist jetzt der Gegner auch nicht. So, Morbitans, erledigt. Kann ich da noch looten? Ah, ich muss das sowieso anklicken. Das ist der Preis für eure. Wir haben die nächste Rune gefunden! Jawohl! Aber welche Macht hängt immer noch in der Luft? Diese Runenklinge vom Primus gefertigt. Ja, wir haben die Runenklinge vom Primus. Mit mir ist Dem Licht hinter das Licht führen. Quest beenden. Das sieht mal wieder schmackhafter aus, aber Meisterschaft weg. Kehrt mit eurer Runenklinge zum Sitz des Primus zurück. auf einen. Ihr habt also Let's go. den Schlüssel zum Sitz des Primus. Dann treffen Ja, wir haben den uns Schlüssel dort zum Sitz vom Primus. Das hat sie ganz richtig erkannt. gemeinsam. Darum würde ich da ganz lieb zu mir sein. Die Ganz, ganz lieb sein zu mir. Da hinten hat es noch einen Flugplatz. Dann gehen wir schon dort hin. Dann können wir uns sogar noch schnell fliegen lassen zum Sitz vom Primus. Komm, lauf, ich komme! Versteck dich! So. Da müsste der Flugplatz irgendwo sein. Irgendwo da. Dann können wir den nämlich noch freischalten. Den haben wir, glaube ich, gar noch nicht. Oder haben wir ihn schon freigeschaltet? Ah, den haben wir schon freigeschaltet. Nein, ich muss da hin. Okay, let's go. Wir fliegen noch zum Sitz vom Primus. Erfüllen das nächste das Dings da, das Zeichen. Und dann fehlt uns nämlich nur noch eins. Und dann haben wir den Sitz vom Primus geöffnet. Gehe ich jetzt davon aus. Aber das wird wahrscheinlich, der wie sie gesagt hat, der Schlüssel vom Primus sein, vom Sitz vom Primus. Also wie es aussieht, werden wir dann dort rein können gehen. Die Frage ist jetzt, wo kommen wir das letzte Siegel über? Weil wir haben alle Hauptquests erledigt, also wahrscheinlich geht es jetzt noch um eine Quest und dann sollten wir das eigentlich gut anbekommen haben. Ich denke, dann haben wir das gut anbekommen. Ich darf einfach nicht vergessen, meinen Beutel leeren. Ich darf wirklich einfach nicht vergessen, meinen Beutel leeren, dass wir dann mal alles ein bisschen plus minus verkaufen, was wir nicht brauchen. Damit wir dann auch da wirklich gut ausgerüstet sind. So. Let's go. Oh, Post. Ah, das Auktionshaus. Nice. Nehmen wir gerade noch mit und das läuft in 2 Tagen ab. Das sollten wir unbedingt noch zu uns nehmen. So. So. Dass das Wolfsstoff nicht verkauft hat, von dem Es tut gut, wieder wird doch an immer eurer Seite gebracht. zu kämpfen. So. Ah, schau, da ist sie schon. Nice. Spart euch eure Dann machen wir unsere übliche Aktion. Hebt uns das Schwert in die Luft und öffnet das nächste Siegel. Let's go. So, 4 von 5 haben wir. 4 von 5 haben wir schon. Also wir sind uhuere gut dran. So, wie geht's weiter? Baronin Draka. Immer bereit für den Kampf. Wir schauen uns die Schuhe noch an. Kehrt zum Haus der Auserwählten zurück. Der Annehmen. entspringt dem Herzen. So, Wir erstatten Krexus Herrin der Bericht. Spione. Haltet die Stellung, bis wir zurückkommen. Alles klar. Aber ich würde sagen, da wir schon an dieser Stelle beim letzten Mal angefangen haben und aufgehört haben, machen wir doch da genau das Gleiche. Danke euch allen vielmals fürs Einschalten. Wie es weitergeht beim Haus der Auserwählten in der nächsten Folge, sehen wir in der nächsten Folge. Danke vielmals fürs Einschalten. Wenn es euch gefallen hat, den Daumen nicht vergessen, ein Abo, ein Kommentar. Und ich wünsche allen einen wunderschönen guten Morgen, Mittag und Abend und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Danke vielmals und ciao!